Oh, oh. Ich freue mich schon auf morgen. So was Schreckliches habe ich noch nie gemacht. Ist bald vorbei. Da versucht... Ja, war nix so schee. Des künne mer awwer besser. Ich freue mich schon auf morgen. So was Schreckliches habe ich noch nie gemacht. Ist bald vorbei. Seltsam. Echt des? War net do. Müssen mer natürlich noch den annern erwischen, der hampelt do irgendwo rum. Nick? Nochmal? Das macht keinen Sinn. So, jetzt schau mer noch. Seltsam. Oh, do schau her. Munition. Und e Medikit. Also Leichen müssen mer jetzt im Moment net verstecke. Ausnahmsweise. Ich glaub, do hat uns einer entdeckt. Hey, du hörst damit auf? Habe Feind gesichtet. Kommen Sie raus, wo immer Sie stecken. Komm, komm. So. Gut, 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 gut. Sie sind so gut wie tot. Wartet der do draußen auf uns? Komm, gut, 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 gut. Kommen Sie raus, wo immer Sie stecken. Noch einer. Do oben. Komm, komm, gut, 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 gut. Triff ich den ab do? Net, gell? Kommen Sie raus, wo immer Sie stecken. Sie sind so gut wie tot. Gut, dann hätt mer wieder Ruhe. Der hat nix dabei. Müssen mer do uff? Oder bleiben mer hier unten? Eigentlich tät ich noch gern unsere Minen hernemme. Die haben mer ja auch noch. Vergessen wir's. Er ist weg. Sie sind so gut wie tot. Komm, komm, gut, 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 gut. Sie sind so gut. Kommen Sie raus. Gut, kleine Gefechte. Und dann hätt mer die erledigt. Der hat nix dabei. Und da ist wieder etwas finster. Gut, da hinten geht nicht weiter. Ich glaub, wir müssen da irgendwie um. Und sollten eigentlich normal jetzt bald das Ende erreichen. Da gibt's noch Muni. Da schau her, da sind welche, pass auf. Machen wir mal den da. Geh bloß nicht auf T. Und da noch. Und dann tät ich sagen, locken wir mal die Herren an. Mal schauen, was passiert. Wir verstecken uns im Finstern. Ich glaub, da erwischt's uns. Ich geh mal da um. Also ich hoff zumindest, dass einer kommt. Na, sehen tu ich nix, eh. Vielleicht war es nur ein Schatten. Ich stecke in Schwierigkeiten. Da geht einer. Komm, komm. Ja, sehr schön. Und der brennt immer noch. Ach so, die gehen nicht, ne? Das ist hier langweilig. Schau dir mal den an. Der holt Granaten aus. Jetzt nimmer. Da, du kriegst auch nicht. Sie sind so gut wie tot. Du auch? Ja, das war unsere Mine. Wir sollten vielleicht wieder eine Knarre anlegen. Da schau her. So, jetzt muss ich nur noch einen Weg finden. Da ist eine Mine drin. Und da ist auch vermint. So. Ist da auch ne? Da ist keine. Also Vorsicht, wir dürfen uns nicht schnell bewegen. Sonst geht das Ding auf die. So, ich weiß gar nicht mehr, wo wir hin wollten. Ich glaub, wir müssen entkommen, oder? Genau, wir müssen entkommen. Da versucht mich einer umzulegen. Ach, da is noch einer. Und da is auch einer. Also, da sind noch mehrere draußen. Machen wir anders. Mal schauen, was er dazu sagt. Wer kämpft denn da? Tja, wer kämpft denn da? Hier liegt ein Toter. Mal beobachten, was da hinten passiert jetzt. Nix, oder wie? Ah, das is doch Beschiss. Der is ja da einfach vorbeigelaufen. Ich sehe wohl schon Gespenster. Du wirst ja gleich nix mehr sehen, wenn ich das Licht ausblasen hab. Er ist nicht hier. Ach, der is da oben. Ja, dann gehen wir mal jetzt uffi zu den Kollegen. Da kann er auch einer. Hier liegt ein Toter. Ach so, da is noch einer. So, seht ihr das? Es liegt noch ein Toter da. Und wir müssen woanders hin. Ja, haben sie ihn jetzt endlich abgeknallt, oder wie? Wer ballert denn da alles? Den treffen wir aber nicht. So, bumm, jetzt is er runter. Und wir müssen nur noch da uffi, da oben is der Hubschrauber, der uns aus dem Einsatzgebiet bringt. Gegner sollten normal keine mehr da sein. Unseren Kollegen hat's erwischt, wie wir grad gesehen haben. So, Mission erfüllt, das war's.